Die Anwendung ist ganz einfach und geht auch ganz schnell. Der erste Schritt lautet, weg mit dem Make-up. Das braucht man ja sowieso nicht, um schön zu sein. Also schminke ich meine Augenbrauen und Wimpern mit einem fettfreien Make-up-Entferner ab. Als nächstes geht es darum, die richtige zu finden. Die richtige Farbe. Die Färbesets gibt es in drei verschiedenen Farben. Braun, dunkelbraun und schwarz. Für meine Augenbrauen verwende ich braun und für meine Wimpern schwarz. Als nächstes trage ich mit dem Stäbchen, das in jeder Packung dabei ist, das Gel auf meine Augenbrauen auf. Anschließend auf meine Wimpern. Jetzt lasse ich die Farbe 2 Minuten drauf. Je nachdem, wie intensiv das Ergebnis sein soll, kann ich die Farbe aber auch länger oder kürzer einwirken lassen. So, die Zeit ist um. Jetzt nehme ich das Gel mit einem trockenen Wattestäbchen wieder ab. Ich bringe gern Farbe in mein Leben, allerdings nur da, wo sie hingehört. Deswegen verwende ich etwas fetthaltige Creme und trage diese um die Augenbrauen auf, damit sich die Haut um meine Augenbrauen nicht verfärben kann, wenn ich das Farbgel auftrage. Falls doch etwas daneben geht, habe ich den Tint Remover, weil der entfernt Flecken ganz schnell. Zum zusätzlichen Schutz gebe ich auch noch etwas Creme auf die Lider. Für die Unterlider gibt es Blättchen, die in jeder Packung vorhanden sind. Übrigens, damit diese besser halten, kann man sie auch mit etwas Creme befeuchten. Das Ganze ist sehr einfach und geht ganz schnell. Es dauert nur einen Augenblick. Jetzt kommt das Farbgel. Dieses trage ich mit einem Bürstchen vom Ansatz bis zu den Spitzen auf. Man sieht jetzt schon, wie sich die Farbe verändert. Aber nicht schrecken, das ist noch nicht das Endergebnis. Dasselbe mache ich jetzt auch bei den Wimpern, denn Lashes are a girl's best friend. Nach einer Minute nehme ich das Ganze mit einem feuchten Wattepad wieder ab. So, fertig. Danach verwende ich auch noch gerne das Beauty Lash Conditioner Gel, denn das pflegt die Härchen und schützt die Farbe. Die wasserfeste Wimpern- und Augenbrauenfarbe hält übrigens bis zu 6 Wochen. So spare ich auch jeden Morgen eine Menge Zeit. Ich sage ja immer, weniger ist mehr.